Dann gibt's emol Eyes are Bleeding, weil die schaut nur dazu scheiße aus. Ich hasse dich. Hallihallo, meine kleinen Sahneschnitten. Heut gibt's a kleine Runde Master Builder. Das gefällt dir schon wieder, gell? Heut gibt's wieder a kleine Runde Master Builder. Das is lang her, dass ich's mal aufgenommen hab. Und da war ich allein. Aber diesmal hab ich wieder Besuch, und zwar Deesnuts. Ach du Schande. Zweimal Windrad, ja, das geht. Nein, ich möcht das nicht. Ich will das nicht haben. Nehmen wir da noch ein bissel was und oh Gott, wie soll man das bauen? Oder dazu, was erwarten die von mir? Gott, ich hab das jetzt null im Kopf, wie das ausschauen sollte. Bin fertig. Echt? Das kann ja nicht gut sein, Mann. Oh Gott, was ist das? Der Versuch ist bei mir da, das zählt. Ich baue gerade richtig unsymmetrisch, Mann, das kotzt mich gerade an. Ich baue symmetrisch, aber scheiße. Ja, wenn ich jetzt wenigstens im Kopf hätt, wie so scheiße. Ich hätt mir daneben aufmachen müssen. Was ist denn ein Magenta Clays Terracotta? Wie lange hab ich denn kein Minecraft mehr gespielt? Ja, mehr jetzt gar nicht. Das sind ja Blöcke, du. Wenn man von oben aufischaut, schaut's aus wie ein Graffi. Machen wir unten wenigstens noch, weil der kleine Zahnstocher da, der kann das ja alles nicht tragen. Holz auf Holz. Der Versuch ist da bei mir. Ich bin zufrieden damit. Ja, mein Versuch ist auch da, aber mei. Also bei mir, ja. Der ist nicht zufrieden. Na, nicht so richtig, aber ich glaub, das, was ich jetzt grad gebaut hab, das war noch ein Riesenfehler. Oh Gott, das ist. Oh, das hat davor besser ausgeschaut. Ich lass jetzt einfach auslaufen, ich hab keinen Bock mehr. Wenn jetzt noch nicht einmal ein gescheites Thema kommt, weißt, wenn ich wenigstens das im Kopf hätt, wie überhaupt so ein Windrad ausschaut, aber wann hat man bitte das letzte Mal ein Windrad? Ja, geh, lass gut sein. Lass gut sein. Schauen wir mal an, was die anderen gebaut haben. Da kommt jetzt schon mal das Erste, was vor mir ist. Boah, das ist gar nicht so. Ja, jeder hat so diese Idee mit den verschiedenen Farben, aber das ist so, nee, das ist gar nicht so schlecht, finde ich. Na, das kriegt it's okay, weil ich hab die verschiedenen Farben auch gemacht, aber ich hab das, wieso hab ich die, ich wollt diese seitliche Form machen und da kann man's einfach, ja, ich weiß, ich hab das probiert, Stecker und, ja, und ich hab's aber nicht als Pixel Art, okay. Da geb ich jetzt halt, das ist nicht Pixel Art, das sind, nein, das ist eine, oder? Das ist eine Schicht, gell? Dann gibt's einmal Eyes are Bleeding, weil die schaut nur dazu scheiße aus. Ich hasse dich. Ich bin zufrieden damit. Ich bin so zufrieden damit. Ja, das ist deins. Gesagt. Hm? Das ist deins, oder? Das ist von. Das ist gut, finde ich. Du musst von oben raufschauen und du kennst es sofort. Ja, ja. Man kennt's sofort, gell, wie man von oben aufischaut. Noch. Alter, das ist der, der gefragt hat, was es ist. Der hat ein Windrad gebaut. Ja. Der hat so ein, ja, okay, gut. Ja, ist ein Windrad und ist nicht fertig geworden. Ich hab ihm mehr gegeben. Aber hast du meinem echt ein Gut gegeben? Hier von oben schaut's echt so aus, wie ich's mir vorgestellt hab. Ja. Der hat ein Hakenkreuz gebaut. Oh, ja, den reporte wir gleich. Er kriegt dann nochmal Eyes are Bleeding dazu. Scheiße! Mit dem Eyes are Bleeding. Das war nicht, das kriegt mein Eyes are Bleeding. Also, ich glaub, dass ich Dritter vielleicht. Also der mit dem Manschgall, der war jetzt nicht so schlecht, finde ich. Der mit dem Manschgall, das war bis jetzt der beste für mich. Dem, glaub ich, hab ich ein Gut gegeben. Den hab ich auch en gut gegeben. Weil da hat's Windrad auch nicht schlecht ausgeschaut. Das, ja, allein wegen der Idee, weil der es falsch verstanden hat. Ja, der Moment. Der hat schon wieder ein Hakenkreuz, what the fuck? Was, wo? Oida! Das ist ja kein krank. Was? Ich hab. Also Leute, das war jetzt die erste Runde, was wir aufgenommen haben, und gleich mal ein sauberer Sieg von mir. So muss eine Folge losgehen. Die erste Runden, genau. Die schneidest als letzte eine. Das war's. Auf jeden Fall hat's mich gefreut, mal wieder mit dir zu spielen. Und wir beide sagen danke, dass ihr zugeschaut habt. Macht's gut. Danke, meine kleinen Sahnetörtchen. Servus. Ach du Schande. Ja, was möchte man da machen? Bei dem Thema Sturm. Mensch, Leute. Mensch, Leute. Mir fällt vielleicht. Oh na, das kann hinten und vorn nix werden. Ich bau halt, weißt, ich bau einfach ein bissel was Stürmisches. Das war jetzt so mein Ziel. Das ist ja auch das Ziel. Weißt, ich möcht die Community im Sturm erobern. Oh Mann. Nein, okay. Aber jetzt, wo wir grad bei Flachwitze sind, ich hätt einen, ich hab davor einen gelesen. Ich hätt einen richtig guten. Ja, mach. Einen richtig guten Flachwitz, okay, der ist so richtig scheiße, aber der hat mir davor so gut gefallen. Du, wie nennt man die Mutter von Benjamin Blümchen? Will ich's wissen? Ja. Wie nennt man die? Wie nennt man die Mutter von Benjamin Blümchen? Ich weiß es nicht. Mutter Theresa. Ach Mann. Oh Gott, schaut die Scheiße. Was bau ich denn überhaupt? Das ergibt gar keinen Sinn nicht. Ist wurscht, komm. Ich wollt eigentlich noch was her. Oh Gott. Nein, wir haben nicht mehr lang Zeit. Wie schaut deins aus? So ungefähr. Scheiße. Deins auch? Ja. Ja. Gut, ich hab schon zu viel gesagt, ich glaub. Ja, oh Gott. Ja, aber ja, ich sag jetzt, da ist meins besser. Da ist meins besser. Da find ich sogar auch meins besser. Da geb ich nämlich auch, my eyes are bleeding. My eyes are, ja, was möchtest du noch machen? Das ist ein Haufen Scheiße, ist das. Ja, ja, wenigstens das. Ich bin nicht Letzter wahrscheinlich. Das. Ist das deins? Ich hab ein Haus gebaut. Das ist, nein, das ist ein Stollen. Jetzt kommt Weihnachten. Also, das war ein Stollen, jetzt kommt dann Weihnachten. Der wollte ein Lebkuchenhaus bauen. Das, hä? Ja, Sturm hat da der Blitz eingeschlagen, oder? Wahrscheinlich war das so gemeint. Das ist deins. Wieso? Keine Ahnung, weil du nichts gesagt hast. Ich hab da It's okay gegeben, mein Freund. Das Das ist jetzt deins. Nein, das ist nicht meins. Also, das sind so viele Partikel, das vorhin gesagt. Ja, aber das find ich nicht schlecht. Das, also, da hat er gut gegeben. Was? Was? Alter! Es war Tornado! Ja, Alter, wie man das nicht erkennt hat. Ich hab jetzt nicht einmal bewertet, weil mir das jetzt schon wieder anpisst. Ja, einfach bis jetzt alle Failures waren. Was hast du mir gegeben? Meh. Was? Und ich geb da It's okay bei dem Scheißhaufen. Ja, aber wenn ich die so schau, die müssen alle unter mir sein. Was ist denn das für ein Mist? Da werd ich schon wieder aggressiv. Ja, ja, das. Schau, was soll das? Der hat ein Haus gebaut. Was soll da ein Sturm? Und, ja, ein Trichter. Ein Stoatrichter. Was möcht der? Soll der wen da schlagen? Ja, ich geb jetzt ein Meh. Gut, ich glaub, ich hab noch Meh gegeben. Aber es war ein Scheißhaufen. Jetzt sieht's endlich aus. Also ich war Zweiter laut meiner Ding. Also normalerweise müsste die. Eine Unverschämtheit ist das. Der mit seinem Stoatrichter ist, glaub ich, höher als ich, oder? 180 Punkte, meine Damen und Herren. Ja, easy peasy, das war einfach Glück, das war, du hast einen Scheißhaufen gebaut, der brennt. Glück, sagst du das? Ja. Das war reines Können. Das war, du bist eine Pfeife, das weißt du schon. 3 Jahre lang in der Master-Builder-Ausbildung gewesen. Genau, du schon, grad du. Und dann net einmal mein Tornado erkennen.